willkommen bei Mission Offroad. Ich bin Marc und meine Mission heute sind knarrende Türscharniere. Manche von euch werden es kennen, wenn man die Fahrer- oder Beifahrertür öffnet und schließt, dann ist bei den letzten 20-30 Zentimetern der Bewegung ein deutlich knarrendes Geräusch zu hören. Das lässt sich ganz einfach beheben. Das Geräusch, von dem ich gesprochen habe, kommt aus diesem Gelenk hier und manchmal wird das Material spröde und trocken. Da hilft allerdings auch kein Kettenöl oder sonstiges. Da hilft nur eins, das Wunder Mehrzweckfett. Das sieht dann so aus. Eine zähe, fettige Masse. Und da auch schön großzügig mit dem Finger rein. Und auf das Gelenk sowie auf die Führungsschiene, die hier unten sitzt, das Fett auftragen. Das kann man gerne ein paar Mal machen, die Tür dann schön auf und zu bewegen und dann sollte das Problem der Vergangenheit angehören. So, diese Mission ist nun auch erfolgreich erfüllt. Hier nochmal für alle, das Mehrzweckfett bekommt man in einem Autozubehör oder auch Baumarkt. Natürlich haben wir das auch im Shop und das könnt ihr euch bei der nächsten Bestellung einfach mit dazu packen. Auch wieder nur ein paar Euro, die bringen aber richtig viel.